Was einst ein Mädchen war, scheint gestorben offenbar, gefangen an einem Ort, der mich zerbricht von Wort zu Wort. Wenn der rote Mond erwacht und den Tag zur Nacht macht, dann sieh mir ins Gesicht und verschwinde nicht aus meiner Sicht. Ich wurde geboren hinter alten Stäben, die mich zwangen, ohne dich zu leben. Doch wünsch ich mir, dass die Person, die mir für Gerechtigkeit geboren bin. Doch bevor ich meine Zukunft immer zerstöre, will ich für meine bösen Taten bezahlen, um deine Augen zu sehen und Namen zu sehen. Monster. Dankeschön! Herzlichen Dank! Ja, ich bin Shotlight Extreme Music. Ich bin Fancoverin auf YouTube und ja, was das heißt, ich übersetze Anime und Openings und Endings auf Deutsch und cover sie, schlage sie auf YouTube hoch. Es scheint gut anzukommen, deswegen stehe ich hier. Und zwar, um euch ein bisschen davon zu zeigen, was die Alte so in ihrer Freizeit macht, ne? So, und ja, um euch vielleicht damit zu begeistern und euch vielleicht auch mal Animes zu zeigen, die ihr vielleicht nicht kennt und ja. Ich hoffe, es wird euch gefallen. Und zwar das nächste Lied ist auch schon eigentlich von einem sehr bekannten Anime. So mit Ninjas und so. Naruto? Wie, das kennt keiner? Kennt ihr niemand Naruto? Ja, dann singe ich jetzt einfach ein Naruto-Lied, ne? Dann lernt ihr das jetzt kennen. Anders geht's ja nicht. Und zwar heißt es Spinning World. Viel Spaß damit. Ach, bin ich doch fade und das ohne Grund. Und nicht in der Lage, die Vergangenheit einfach zu vergessen. Ich sage nur Bye-bye zur Realität und meinen Erinnerungen. Doch ich kann nicht einfach alles vergessen, ohne einen Grund zu sehen. Ich muss wieder zum Verstand kommen, sonst sehe ich in das Nichts, bevor sich die Tür öffnen kann, um mir in die Augen zu sehen. Ich tue es jederzeit, ich vergesse, was passiert war. Das ist es, was wichtig ist, auf meinem Weg. Es spielt keine Rolle, worauf du wartest, denn es dreht sich um dich, den Ring nicht zu verlieren, dunkel eliminieren. Das ist das, was mein Herz noch viel stärker macht, solange meine Freunde an einer Seite mit dir zusammen sind. Gibt es niemanden, der diese Welt für verrückt, einsam, dunkel und alleine halten wird. Dankeschön! Dankeschön! So, ich hoffe, alle kennen jetzt Naruto. Also das war der mit den gelben Haaren und den Strichen. So. Ja, also ich bin heute auch als Panda da. Von WoW? Genau, von WoW. Nein, als Gummi von Vocaloid. Ich singe aber leider keine Vocaloid-Songs auf live so. Leider wird sich vielleicht mal ändern. Wie ihr seht, habe ich auch eine imaginäre Band. Am Schlagzeug haben wir Ruffy. Ja. An der Gitarre haben wir Sanji. Und am Bass haben wir natürlich Zorro. Also. Also wenn das nicht eine geile Band ist, Leute, weiß ich auch nicht weiter. So, das nächste Lied ist von einem Anime. Ich weiß nicht, hat jemand die Shokube Daijoube gesehen? Daijoube? Ja.
Die machen ein Stück über Vor mir Leiche bist. Sehr geil, wer es gesehen hat. Ihr hattet Glück, das ist ein sehr tolles Stück. Und zwar habe ich euch einfach mal das Opening Again von der Staffel Vor mir Leiche bist Brotherhood mitgebracht. Viel Spaß damit. Was du suchst in deinem Leben, sind die Gefühle, die dich führen. Um damit zu beenden, was du einst mal begonnen hast. Wir jagen weiterhin den Wegen unserem Traum, uns nah zu sein. Auf diesen schmalen Pfad treffen wir auf Menschen, die wichtig sind. Es gibt keinen Weg zurück in die Kindheit zu jedem Tag. Ich suche nach dem Himmel, der nicht existiert. Jede Traumgeschichte hat ein Opfer zu bringen, das am Ende der Held ist. Verstehst du das? Dreh sagen, das Vergehen von Sünden. Sehen wir als Drogen, als Wunden. Wir sind mehrere Gefühle verschlingen, wenn wir den Weg nicht finden. Ich will von allen Abschied nehmen und damit in Ruhe zu leben. Was suchst zum Gehen, das ist die Wirklichkeit. Unser Leben hängt an einem Faden, der dann als meine Hilfeschreie hören lässt. Denn es gibt uns keinen Ort mehr zurück. So folgen wir dir, um nicht weiter stärker zu werden. Ist der Gedanke, den du nur noch fassen kannst. Genau wie damals, bringt uns der Schmerz nach vorn. Schön. Trinken. Oh, ja. Die Leute, die mir auf Facebook folgen, haben vielleicht gesehen, also ich poste immer so kleine Bildchen so, dass ich jetzt auf der Convention bin und so. Und zwar habe ich euch Premiere-Lieder mitgebracht. Das heißt, das sind Lieder, die ich noch nicht auf YouTube hochgeladen habe. Die kennt nur ich und eine andere Person in diesem Saal. Und ich hoffe, es gefällt euch. Und zwar ist das erste Lied, was ich singen werde, eigentlich ein Geburtstagslied für jemanden, der nicht da ist. Aber der ist morgen da, also kriegt ihr es trotzdem. Und zwar sagt euch Nanatsu no Taizen, was? Mit so einem kleinen Schweinchen. Genau, und dafür habe ich euch das Opening mitgebracht. Viel Spaß damit. Ich werde allein von der Liebe fortgeführt. Sie alleine lässt mich sehen, was Träume nur nicht sehen, wie das Licht vor uns, was uns steht, verrückt wird die Ende. Gefühle weiß ich mit dir. Die Hoffnung darauf, dass sie mir entsetzt und meinen ewigen Traum nur mit dir. Auf unseren Händen wird eines Tages der neue Anfang wieder geboren. Deine Stimme lässt mich glauben, dass du dieser Welt gibst, was sie verlor. Auf eigenen Füßen zu stehen, ist schwerer als einen Weg zu gehen. Also gib mir deine Hand und seh auf unsere Zukunft nun herab. Ich werde das Glück für uns, was uns steht, verrückt wird die Enden. Gedanken reiß ich mit dir. Mit der Hoffnung lebe ich, darauf faszinierend ist in meinen ewigen Traum nur mit dir. Dankeschön. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Das war ein Premiere-Lied, das kommt erst diesen Monat irgendwann auf meinen YouTube-Channel. Ihr seid hier voll special und so. Oh, das nächste Lied ist von meinem Lieblings-Anime. Der heißt, oha, ich darf es zum ersten Mal sagen, One Piece. Krass. Bis jetzt war es auf jeder Convention so, oh, mein Lieblings-Anime, irgendjemand im Publikum, One Piece. Ich war so, ja, geil, danke, danke, ja, kein Problem. One Piece, kennt das jemand? Ich meine, ich sehe ja, nur einen Chopper-Hut da hinten und einen Ruffy-Hut da. Und ich habe euch ein tolles Lied mitgebracht.
Es heißt Fight Together und ich wünsche euch sehr viel Spaß damit. Wenn ihr wollt, könnt ihr alle mitklatschen. Lass uns, bevor der Tag erwacht, auf die Reise gehen, um alle Sonnenaufgänge der Welt zu begrüßen. Denn wir bereuen keinen Schluss. Ich weiß, wohin der Wind uns führen wird. Egal, was vor uns liegt, wir werden weitergehen. Denn unser Herz wird für immer weiterschlagen. Denn es gibt nur ein Ziel vor uns. Zusammenführen, denn uns wird niemand trennen, dafür sorge ich. Deshalb geh ich voraus, denn ich vertraue dir und bleibe niemals stehen. Es ist Zeit zu gehen, die neue Welt ruft schon, lauf mit uns los und schau nach vorne, egal wie viele mehr. Fight together. Ich erinnere mich an die Zeit, wo wir zum Himmel schauten und uns zum ersten Mal sahen und du sagtest zu mir, wir werden unsere Träume weiter träumen, denn niemand nimmt unser Herzenswunsch. Ich glaube an euch, es gibt noch so viel zu sehen. Wenn die Sonne erwacht und die Erinnerung wieder an dir strahlen, denn ich glaub an sie, an die Zukunft, die uns irgendwann zum One-Piece verliert. Wir werden es zusammenfinden, denn ihr seid unersetzbar. Und wer ist niemals, wir fight together. Sie trinkt. Ja, also hier ist eigentlich Tequila drin, ne? Wegen den Zitronen. Ja, das nächste Lied. Ich wollte erst mal fragen, habt ihr überhaupt Spaß? Ja, super! Das freut mich und das Stativ ist so. Ich bin klein. So, das nächste Lied ist auch eine Premiere wieder und zwar ein ruhiges. Ich hoffe, ich kriege es hin. Ich habe ein paar Probleme damit gehabt. Und wenn, dann verzeiht mir bitte. Oh. Okay. Kommt alles auf YouTube, scheiße. Okay, ich muss mich anstrengen. Also ich werde das schaffen. Und ja, es ist von dem Anime, der in der Spring Season rausgekommen ist, Plastic Memories. Und ich hoffe, es gefällt euch. Es ist das Opening. Viel Spaß damit. Ich sammle für dich das Licht. Und dein Abschied erfüllt mein Auge. Den Traum, den ich sehe vor mir, erfolge ich stets. Und glaube, dass meine Erinnerung bald vor mir zerbrechen würde. So wünsche ich deinem vor dir aus Einsamkeit bestehen, wie ein Riesenrad erreichst du mich stets, erleuchtest mich sanft in deinen Armen. Teile meiner Träume sind schon bald erwacht und wünsche mir fortzugehen, aber deine Stimme flüstert. Um die Welt zu rummeln, mit deiner Familie.
Tequila, Tequila. Das nächste Lied. Hat es euch das überhaupt gefallen? So? Ist das okay? Schön, schön, schön. Ist auch ein schönes Lied, ne? Ja. Machen wir mit einem fetzigen, ruhigen Lied weiter. Oh, ich hoffe, ich sage dem Anime richtig. Black Bullet, heißt der so? Heißt der Black Bullet? Bullet, okay, seht ihr, ich kann kein Japanisch. Das, so. Black. Oh, ist das Englisch? Oh Mann! Es ist Deutsch, nein, okay. Und zwar ist es das Ending Toko Hana. Viel Spaß damit. Seit Beginn des Lebens sind wir nie bereit, die Hoffnung aufzugeben. Doch lernen wir schließlich, wie wir sie gelassen. Die Schöne umhören und halten mich sicher in ihnen gefangen. Um diese Mauer um mich niederzubrennen, musst du bei mir sein. Durch einen Spalt starrt mich das Ende. Das ist so schwer. Das nächste Lied ist Naruto Shippuden Daiba. Der Horizont vor uns schwindet langsam da. Selbst im Winter. Meine Trauer lass ich einfach frei Lauf. Würde ich sie verdrängen, dann wär es nicht ich. Ich kann nichts so tun, als wäre nie etwas geschehen. Und wenn ich da um mich plötzlich zu meinem Feind wird, trag ich noch immer das Licht in mir. Und wenn ich dann den Himmel wieder sehe, dann will ich atmen, denn hier ist es kein und schwer, so wie ein Taucher blick ich in die Dunkelheit, find kein Ausweg und such die Neuzeit. Ich such die Chance wieder zu atmen. Ich schreib nach dem Glück, das mir die Kraft gibt, zu bestehen, nie mehr unterzugehen. Danke, danke, danke. Hä? Ach so, Klimaanlage, ja. Wäre schon cool, ne? Das nächste Lied ist von einem Anime, das auch aus der Spring Season. Und zwar heißt er Gekai Sensen. Okay, da kennt jemand den. Der ist ziemlich cool, hat was mit Actions zu tun und Dämonen und Vampiren. Oh ja, Vampiren. Oh, okay. Er ist ziemlich cool und ich habe euch einfach mal das Opening mitgebracht, auch als Premiere. Und ja, ich hoffe, es gefällt euch. Ja.
Ich öffnete die Tür, als würde die Uhr so die Nacht verdrehen. Sag, wie kam ich gestern heim und wie soll ich das verstehen? Nach dem Morgen gehe ich fort, um verlorene Zeit zu zählen. Denn ich lebe in Freiheit, hier auf unbekannte Weise. Ich dachte, ich könnte nicht bei Tage gehen, doch bin ich dazu in der Lage. Ich bin gerade stark genug, um zu leben, was für eine Frage. Auch wenn ich vergesse, was ich eigentlich heute tun soll, doch werde ich mich vor den Schmerzen bewahren. Hebe deinen Kopf und sieh in schwarze Augen. Das Licht wurde geboren, weil nur du es verdient. Dazwischen einer Welt mit Farben will ich nur, die mich nicht vergisst. Doch ich frag mich, was die Bedeutung in dem Wunder ist. Zu denken, ich sei ein Held auf allen Bühnen dieser Welt. Doch inmitten dieser Welt, ich unter dem Sternenzelt. Was kann ich tun? Ich kann es tun, ich bin innerlich leer. Hallo Welt, ich warte hier auf dich. Hallo Welt, ich warte hier auf dich. Dankeschön. Ich hoffe, es ist auch YouTube-reif. Ist das okay? Schön. Was? Ich habe irgendwas mit Tokio und dann piep. Das nächste Lied ist von so einem Magie, also geht es um Magie und Gilden. Voll langweilig, ne? Da fliegen so Katzen und das ist voll crazy. Es ist Fairy Tale. Das ist anscheinend beliebter als One Piece. Sie macht mich ganz so traurig. Nein. Ich habe euch nämlich das, oh Gott, das ist, die Staffel nennt sich jetzt Fairy Tale 2014, ne? Das erste Opening, Master Yume Chasing. Die Technik kann ruhig ein bisschen lauter machen. Oh, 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 oh. Doch alles war leer, der Wald in meinem Herzen so tief. Der Spiegel sieht nicht, bis er zerbricht, dein Lächeln so verzerrt und schief. Auch jede Träne, die vergeht, wird nicht aus Blau und Silber bestehen, wenn jeder Tag ein Strom entsteht. Wird auch die Göttin sie nicht sehen, wahre Träume jagen. Tequila muss ich immer, war jemand, Dokumi 2012 da? Da gab es drei Mädels, die hießen Yumi no Plus und die hatten ein japanisches Lied, wenn sie gesagt haben, wir trinken und alle haben gesungen, Tequila. Das war so krass. Okay, das war die Story from the day, ne? Die werdet euch für immer in den Herzen behalten. Ja, ja, fürs Leben. Ja, das nächste Lied ist, es ist auch eine Premiere. Es ist derzeit ein Anime, den ich ziemlich sehr feiere, obwohl er schon längst vorbei ist. Sehr traurig, passiert mir immer. Es geht so um Volleyball. Haikyuu ist Sport, voll scheiße, voll krass. Ja, das Lied ist halt cool.
hoffe, ihr habt Spaß, es ist das Opening und ich hoffe, es motiviert euch, weil es ein Sportmotivierungslied ist. Es ist ein Sportmotivierungslied. Ein Sportmotivierungslied, Fabi. Du musst nur auf den Knopf drücken. Wenn die Hitze aufsteigt und die Funken der Luft zeigt, dass die Stimme unserer Schultern uns dicht zusammenhält. Und stets den Rücken stärkt, frag ich, was sagen Sie zu diesem kommenden Sommer, Mr. Future? Nur diese Chance. Oh, come on, come on, come on. Nehmen Sie die. Jeder will es, jeder sieht es. Ich will nur auf dem Podest stehen. Wenn wir fallen und so ballen wie die Fäuste für den Sieg. Never give up, denn ich will nicht, dass mich jemand daran hindert. Ich werde von dieser Fantasie angeführt und bleibe niemals stehen. Der Augenblick zeigt, die Stärke reicht nicht aus. Ich stehe nicht, stehe nur auf, immer wieder ohne Grund. Never give up, denn ich will nicht, dass mich jemand daran hindert. Ich werde von dieser Fantasie angeführt bis zu ihrem Erfolg. Ich hoffe, ihr seid jetzt alle motiviert, Sport zu machen. Nee, voll scheiße. Display Bräune Forever. Yo, das nächste Lied ist echt krass. Ich bin so erstaunt, ich musste erst mal was trinken. Es ist ein Lied, wo ich mich frage, warum singe ich das überhaupt? Warum nicht? Weil es scheiße schwer ist. Warum singe ich das? Das hat was mit Tokio zu tun. Oh mein Gott, Tokio. Oh mein Gott. Man kann das sein. Voll krass, ey. Tokio, wow. Tokio cool? Ah, es kann natürlich auch Tokio Terror sein. Es ist Tokio cool. Ich muss sagen, dieses Lied hat eine heavy Geschichte, dass ich eigentlich erst und zwar ist es so, mich hat einfach mal jemand gefragt, willst du das singen? Und ich war so, ja, okay, kriege ich eh nicht hin, okay. Ne? Es hat funktioniert, ich war erstaunt von mir selber. Irgendein Japaner ist dann auf Nico Dogo hochgeladen und seitdem habe ich so Freundschaftsanfragen von Japanern und bin so, oh. Jetzt mal live. Ich wollte euch die einfach Geschichte einfach erzählen, damit ich das Lied ein bisschen mieser machen kann. Nein, viel Spaß mit dem Tokyo Opening. Hi. Hi, Fabi, hi. Kannst du das nochmal anmachen? Ich habe das. Okay. Sag. Verrat's mir, sag mir bitte, wie es weitergehen soll. Der Drang zu fressen steigt, niemand ist sicher hier. Diese neue Welt ist voller Gefahr, ich kann nicht mehr entfliehen. Die Zukunft von zwei Jungs, das Monster nimmt sie uns. Mein altes Ich bin nicht wie sie, ich bin wie sie. Ich bin allein auf dieser Welt. Aus dieser Einsamkeit wurdest du mein Retter. Mit Blut verschmiert, wer noch dein Verschwörer. Es versucht mich nach mir und schau mich nicht zurück. Unser Herz
haben alle gewartet, das könnt ihr auch wieder gehen, ne? Nein. Und zwar kommt jetzt mein letztes Lied. Dagegen, da müsste die Technik stürmen. Nein, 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 bitte nicht, die sind voll nett. Das letzte Lied, ja, was sagt man denn da? Danke dann, die Nippon Con, dass ihr auftreten durfte. An die Technik und an Fabi natürlich, höchstpersönlich. ja, dass ihr so zahlreich erschienen seid und auch steht. Dankeschön! Na? Ja, das letzte Lied ist so ein schönes Abschluss-Party-Lied. Da ist so eine Szene drin, die könnt ihr alle mitmachen, die geht so Boom, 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 dancing through the sky. Wollt ihr die mitmachen? Okay, machen wir es zusammen. Eins, zwei, drei. Boom, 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 dancing through the sky. Die kommt zweimal. Und die machen wir einfach mal. Und zwar ist das letzte Lied Desperate. Viel Spaß. Vorstellung kämpfst du gegen die Realität. So geh deinen Weg weiter bis zur Individualität. Löse alles Weiteres mit deinen Problemen. Nimm deine Sachen in die Hand und erlebe nun diese Welt. Boom, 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 das ist so das Geil. Wir sind noch nicht so weit, also sei immer bereit. Put your hands up, lass uns fliegen. So weit der Himmel reicht, ich frag mich nur, wie weit das Glück uns noch bringt und was uns diese Welt alles noch zeigt. Everybody, put your hands up, lass uns fliegen. Immer höher hinauf, ich bin mir sicher, du erreichst alles im Nu. So suchen wir nach deinem Ich darauf. Egal wie tief deine Erinnerungen liegen, will ich jetzt an deine Lügen durchschauen. Oh, oh, oh. Das war's von mir. Ich wünsche euch noch ganz viel Spaß mit der Band, die jetzt gleich kommt. Die sind echt cool und süß. Und und ja, wenn ihr mehr von mir hören wollt, ich habe YouTube, ich habe Twitter, ich habe Facebook und überall heiße ich Tada, das Bild sagt Alice. Nee. Wenn ihr Liederwünsche habt, schreibt mir auf Facebook, ey, sing das. Und dann bin ich so, okay. Und ja. Ich wünsche euch viel Spaß mit der Band. Die sind richtig cool. Dankeschön. Wollt ihr echt eine Zugabe? Okay. Haben wir eine Zugabe? Ich weiß ja nicht. Ich habe euch ein One-Piece-Lied mitgebracht. Manche werden denken, das ist das Neueste. Leider habe ich das Neueste nicht mitgebracht. Dafür ist es Hands Up. Viel Spaß! Zusammen Hands Up und legen über unsere Träume immer Stands Up. Hebt die unzerstörbare Flagge, wir haben die Mauern der Vergangenheit durchbrochen und heben unseren Kopf für die Zukunft. Hands Up! Noch ein kleines Stück weitergehen, um die Fragen zu erreichen. So durch, wo ich die neue Welt mit dem Glauben, dass das eine richtige Entscheidung war. Egal wo wir sehen, unsere Träume sind miteinander für immer verbunden. Denn uns wird nichts mehr zurückhalten und so blicken wir in die Zukunft. Singen über unsere Träume immer stand up.
Wünsche, die uns weiterführen, heben unseren Kopf für die Zukunft. Wir reiten über die Wellen, die uns zusammentreiben und noch weiter. Wir treffen Menschen, auch wenn wir uns trennen, wissen wir, dass wir uns einer Flagge siegen. Den Schmerz in mir will ich mein Herz nicht vergessen lassen. An Tagen wie diesen erkenne ich wieder die Gründe um die Freiheit, die ich nicht gerne möchte, nehme ich sie fest in die Hände. Zusammen Herz ab und singen immer unsere Träume, immer Stand up. Hebt die uns erschüttere Flagge, wir haben die Mauern zerfangen und durchbrochen. Heb unseren Kopf für die Zukunft. Nochmal Glück ab und halte deinen Blick nach vorn. Immer Stand up und spring mit uns über die Welle. Unsere Wünsche, die uns weiterführen, heben unseren Kopf für die Zukunft. Hands up. Am Sonntag. Ich bin um 16.15 Uhr wieder hier und werde wieder für euch singen. Ich hoffe, dass ein paar da sein werden. Und jetzt rockt mit!